Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Rosarotes Glück. Setz doch mal die rosarote Brille auf. Von Susan Sideropoulos ist ein inspirierendes Buch aus dem Bereich Lebenshilfe, das dazu motiviert, das eigene Denken und die Sicht auf das Leben positiv auszurichten. Die Autorin, Schauspielerin und Moderatorin nimmt ihre Leser mit auf eine persönliche Reise und zeigt, wie sie selbst durch Herausforderungen und Krisen stets einen optimistischen Blick behalten konnte. Mit viel Herz, Humor und Reflexionskraft lädt Sideropoulos dazu ein, eingefahrene Denkmuster zu hinterfragen und durch eine optimistische Grundhaltung mehr Lebensfreude, Hoffnung und Selbstbewusstsein zu entwickeln. In ihrem Buch gibt sie praktische Tipps, persönliche Geschichten und kleine Übungen weiter, die helfen, der Welt mit einer rosaroten Brille zu begegnen. Nicht naiv, aber bewusster im Sinne des eigenen Glücks. Sideropoulos verbindet dabei eigene Erfahrungen mit wissenschaftlichen Erkenntnissen aus der positiven Psychologie, ohne dabei abzuheben. Ihr Stil ist persönlich, leicht verständlich und motivierend, sodass der Leser sich angesprochen und ermutigt fühlt, selbst nach innen und außen Veränderungen anzustoßen. Rosarotes Glück ist für alle Menschen geeignet, die sich im Alltag mehr Leichtigkeit, Lebensfreude und Optimismus wünschen. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens: Die Kraft des positiven Denkens. Ein zentrales Anliegen des Buches ist es, die transformative Kraft des positiven Denkens zu verdeutlichen. Susan Sideropoulos macht deutlich, dass unsere Gedanken nicht nur unser Gemüt, sondern auch unsere körperliche Gesundheit, unsere Beziehungen und unsere Erfolge beeinflussen können. Sie beschreibt, wie sie selbst mutig optimistische Gedanken wählt, auch in schwierigen Zeiten, und zeigt, dass diese Einstellung keineswegs naiv ist, sondern aktiv zur Problemlösung beiträgt. Die Autorin erklärt anschaulich, dass positives Denken messbaren Einfluss auf das Wohlbefinden hat und wie man selbst durch kleine Schritte wie Dankbarkeitstagebücher, Affirmationen oder das bewusste Umlenken negativer Gedankenspiralen positive Veränderungen im Alltag erzielen kann. Die Parallelführung mit bewährten Methoden aus der positiven Psychologie gibt dem Leser wissenschaftlich untermauerte Werkzeuge an die Hand, um bewusster und ausgeglichener durchs Leben zu gehen. Zweitens: Mit Krisen und Rückschlägen umgehen. Im Buch widmet sich Sideropoulos intensiv der Frage, wie man konstruktiv mit Krisen und Rückschlägen umgeht. Sie berichtet offen von eigenen Lebenskrisen, wie dem Verlust geliebter Menschen und beruflichen Herausforderungen, und beschreibt, wie wichtig es ist, den Blick auch in schweren Zeiten bewusst auf Möglichkeiten und Hoffnung zu richten. Die Autorin betont, dass es kein Zeichen von Schwäche, sondern von Stärke ist, Hilfe anzunehmen, über Gefühle zu sprechen und sich Unterstützung zu holen. Sie gibt praktische Hinweise zum Umgang mit Trauer, Angst und Unsicherheit, schlägt Bewältigungsstrategien wie das Journaling oder Gespräche mit Vertrauenspersonen vor und motiviert, nicht aufzugeben, sondern die Krise als Chance zur persönlichen Entwicklung zu sehen. Sideropoulos spricht über Resilienz und wie diese durch das Trainieren des eigenen Mindsets gestärkt werden kann. Drittens: Die rosarote Brille. Inspiration statt Realitätsflucht. Susan Sideropoulos plädiert dafür, die sprichwörtliche rosarote Brille keineswegs als naiven Schleier, sondern als inspirierendes Werkzeug anzusehen. Sie erklärt, wie diese Sichtweise dazu beiträgt, bewusst das Positive im Leben zu suchen, den Alltag freundlicher wahrzunehmen und trotz aller Herausforderungen einen konstruktiven Blick zu bewahren. Dies bedeutet jedoch nicht, Probleme zu verleugnen, sondern sie aus einem neuen, lösungsorientierten Blickwinkel zu betrachten. Die Autorin gibt zahlreiche Impulse, wie man sich in Optimismus übt, ohne vor der Realität zu fliehen. Dazu gehören tägliche kleine Rituale, das bewusste Formulieren von Zielen und das Zurückbesinnen auf das, was im Leben schon gelungen ist. Durch diese Praxis kann man nicht nur private, sondern auch berufliche Herausforderungen gestärkt und motiviert angehen. Viertens:
Selbstfürsorge und Achtsamkeit im Alltag integrieren. Ein weiterer wichtiger Schwerpunkt im Buch liegt auf dem Thema Selbstfürsorge und Achtsamkeit. Sideropoulos beschreibt, wie essentiell es ist, sich selbst regelmäßig Auszeiten und positive Erlebnisse zu gönnen, um langfristig gesund und glücklich zu bleiben. Sie teilt ihre eigenen Routinen, wie Meditation, Yoga oder bewusste Momente des Genusses, und zeigt auf, wie jeder im Alltag mit einfachsten Mitteln achtsamer leben kann. Die Integration von Selbstfürsorge im täglichen Leben wird als Schlüssel für mehr Lebensqualität und weniger Stress präsentiert. Die Autorin macht Mut, Prioritäten zu setzen, das eigene Wohlbefinden ernst zu nehmen und für sich selbst genauso zu sorgen wie für andere. Wer lernt, sich selbst freundlich zu begegnen, kann auch anderen mehr Liebe und Optimismus schenken. Schließlich glückliche Beziehungen und positive Kommunikation. Ein zentrales Anliegen von Susan Sideropoulos ist das Thema Beziehungen und wie sie zum eigenen Glück beitragen können. Das Buch beleuchtet, wie wichtig eine wertschätzende, optimistische Kommunikation mit Familie, Freunden und Kollegen ist, um gegenseitiges Verständnis und Unterstützung zu fördern. Sideropoulos gibt Anregungen, wie Konflikte fair gelöst werden können, wie Zuhören und echtes Interesse am Gegenüber Beziehungen stärken und wie man durch positive Sprache die Lebensqualität im Miteinander erhöht. Sie zeigt anhand eigener Erfahrungen und Tipps aus der Kommunikationspsychologie, wie man vom Senden und Empfangen positiver Botschaften profitiert und so an Lebensfreude gewinnt. Partnerschaften, Freundschaften und berufliche Kontakte werden alle als wichtige Säulen für das persönliche Glück angesehen. Zusammenfassend: Rosarotes Glück von Susan Sideropoulos ist ein Buch für alle Menschen, die sich nach mehr Leichtigkeit, Lebensfreude und Optimismus sehnen. Insbesondere für diejenigen, die sich durch Stress, Herausforderungen oder Krisen oft entmutigt fühlen. Die Autorin holt den Leser authentisch und verständnisvoll ab und vermittelt, dass Glück und Optimismus keine angeborenen Eigenschaften, sondern erlernbare Fähigkeiten sind. Gerade in einer Welt, die häufig von Negativschlagzeilen und Schnelllebigkeit geprägt ist, bietet dieses Buch eine wohltuende Perspektive und viele alltagsnahe Werkzeuge, um bewusster und zufriedener zu leben. Die praktische Umsetzbarkeit der vorgestellten Impulse hebt Rosarotes Glück von anderen Lebenshilfebüchern ab. Statt abstrakter Theorie gibt es ehrliche Erfahrungsberichte, erprobte Methoden und alltagstaugliche Übungen, alles eingebettet in einen motivierenden Stil, der Lust auf Veränderung macht. Wer sein Leben proaktiv gestalten und nicht länger fremdbestimmt von äußeren Umständen beeinflusst werden möchte, findet in diesem Werk Inspiration, Motivation und einen sanften Schubs, die bekannte rosarote Brille als kraftvolle Ressource für mehr Glück und Zufriedenheit ins Leben zu integrieren. Das Buch ist ein wertvoller Begleiter für alle, die sich auf den Weg zu einer neuen Lebenshaltung machen wollen. Wer echte, praxiserprobte Impulse sucht, profitiert besonders. Das Werk ist nicht nur zum Lesen, sondern vor allem zum Umsetzen gedacht und macht Lust darauf, das eigene Leben aktiv positiver zu gestalten. Ein Grund mehr, gerade dieses Buch zu kaufen. Wenn Sie unterstützen möchten. Susan Sideropoulos, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.